Nach einer Hüft-, Knie- oder Fuß-OP kommt es sehr häufig vor, dass die Patienten nicht voll belasten dürfen. Und deswegen sollen sie dann mit Gehhilfe laufen. Aber wie macht man das am besten? Wie stellt man die Krücken ein? Ist Teilbelastung immer gleich Teilbelastung? Und wie macht man das mit Treppen? In diesem Video erfährst du, wie du sicher und krafteffektiv mit Gehhilfe laufen kannst. Als erstes geht es um die Einstellung. Wenn man die Gehhilfe bekommt, dann versucht man über die Gehhilfe die Belastung von dem Bein wegzunehmen und es mit deinen Armen zu übernehmen. Und dafür müssen deine Arme auch in der Lage sein, gut Kraft zu machen. Bei der Einstellung solltest du deswegen darauf achten, dass du bei der Höhe deiner Gehhilfe die Handteilen ungefähr auf Hüfthöhe sind und deine Ellenbogen leicht gebeugt sind. Die Schulterblätter dürfen nicht so weit oben bleiben, sondern im besten Fall sind sie etwas nach unten. Wenn du jetzt mit der Gehhilfe läufst, dann ist es wichtig, dass du die Belastung von dem Bein wegnimmst und es mit den Ellenbogen, mit der Streckung der Ellenbogen übernimmst. Wenn du gar keine Belastung erlaubt bekommst, dann bringst du als erstes beide Gehhilfe etwas nach vorne, etwas mehr als hüftbreit auseinander. Drückst als erstes mit beiden Händen tief in den Boden fest, so als ob du dich in den Gehhilfe reinlehnen willst und gibst dann einen kleinen Schritt nach vorne mit der gesunden Seite. Und so bewegst du dich immer fortan. Etwas nach vorne hüpfen und dann wieder zurück. Du kannst von der gesunden Seite auch gerne die Beweglichkeit vom Sprunggelenk, Knie und Hüfte so gut wie möglich nutzen. Also Ellenbogen bleiben durchgestreckt und dann mit der gesunden Seite etwas nach vorne hüpfen. Wenn du jetzt halt umdrehen willst, dann bringst du erstmal, wenn du jetzt zum Beispiel nach links drehen willst, dann bringst du erstmal die rechte Seite etwas nach vorne, die linke etwas nach hinten und machst erstmal eine kleine Drehung zur Seite. Noch etwas, rechte Seite nach vorne, von der gesunden Seite nach vorne und mit der anderen Seite nach hinten, bis du dann komplett umgedreht bist. Wie viele Drehungen du brauchst, ist abhängig davon, wie fit und gut du mit der Gehhilfe umgehen kannst. Gehhilfe etwas mehr als hüftbreit auseinander, dein Oberkörper bleiben gerade, Ellenbogen durchgestreckt, Schulterblätter zusammen nach hinten, mit der gesunden Seite vorwärts. So sollte dein Gang aussehen, wenn du gar nicht belasten darfst. Bei einer Teilbelastung sieht das Ganze etwas anders aus. Sehr häufig werden nach frischer OPs eine Teilbelastung von 15 Kilo erlaubt. 15 Kilo bedeutet, dass du das Bein leicht auf den Boden ablegen kannst, aber nicht tatsächlich drauf treten darfst. Deshalb solltest du diese Art von Gang mit Gehhilfe machen. Beide Gehhilfe nach vorne, das verletzte Bein, das operierte Bein zwischen die Gehhilfe, dann das Gewicht gut mit deinen Händen abfedern und die gesunde Seite dazu nehmen. Gehhilfe nach vorne, operierten Bein zwischen die Gehhilfe, nach unten drücken und das Gesunde dazu. Dein Bein ist jetzt auf dem Boden, das Operierte, nur um dir bei der Gleichgewicht zu helfen. Du solltest es nicht tatsächlich nutzen, um dein Gewicht abzufangen. Auch hier bringst du die gesunde Seite nur bis zu der Operierte dazu und dann bringst du die Operierte wieder nach vorne. Gesunde dazu und Operierte da vorne. Bei der Drehung ist es genau das gleiche wie davor. Du bringst erstmal die gegenüber Seite von dem operierten Bein, in dem Fall wäre jetzt halt links, bringst du vorwärts und bringst dann die andere Seite wieder zurück. Das Gewicht mit der gesunden Seite aufheben, das operierte Bein etwas drehen und dann wieder nach vorne.
bis du komplett gerade bist und erst dann beginnst du wieder den Gang. Gehhilfe nach vorne, operiertes Bein dazwischen, gesunde dazu. Gehhilfe nach vorne, operierten Bein dazwischen, gesunde dazu. Und so weit, bis du an dein Ziel angekommen bist. Wichtig ist, dass deine Ellbogen immer gestreckt bleiben. Wenn in einer zweiten Phase dir mehr Belastung erlaubt wird, dann kannst du auch die gekreuzte Muster nutzen. Das heißt, du darfst jetzt mehr Belastung auf das operierte Bein drauf geben und jetzt, so wie du die Arme bewegen würdest, bewegst du dann auch deine Gehhilfe mit dem Bein. Das heißt, operiere das Bein nach vorne und dann die gegenüberliegende Gehhilfe auch nach vorne. Gesundes Bein und gegenüberliegender Arm. Operiert und gegenüberliegenden Arm. Bei dieser Art von Gang ist man erstes viel schneller, aber man belastet viel mehr das operierte Bein als davor. Diese Art von Gang kann dann genutzt werden, wenn du mehr Belastung darfst, wenn das Bein stabiler und schmerzfreier ist und wenn du nur mit einer Gehhilfe laufen willst, dann immer auf die gegenübende Seite. Das heißt, wenn ich nur mit einer Gehhilfe laufen darf, möchte oder will, dann immer, in meinem Fall, wenn es jetzt das linke operiert werde, am rechten Arm die Gehhilfe, operierte Bein dazu, mit den anderen davor. Gehhilfe, operierten Bein dazu, die andere davor. Gehhilfe, operierten Bein dazu, die andere davor. Somit hast du die höchste Belastung auf dein operiertes Bein. Und nun zeige ich dir, wie du am besten Treppen läufst. Das Wichtigste und vielleicht sogar das Schwierigste, was man mit Gehhilfe machen muss, ist definitiv Treppen hoch und runter zu steigen. Ich zeige dir als erstes, wie man das macht, wenn man komplett ohne Belastung laufen darf und danach einmal mit Teilbelastung. Wichtig ist, merk dir den Spruch: Mit der Gesundheit geht's bergauf, mit der Krankheit geht's bergab. Deshalb, wenn du jetzt die Treppen steigern willst, dann lass die beide Gehhilfe zuerst unten. Weiterhin mein linkes Bein ist jetzt das operierte. Beide Gehhilfe bleiben jetzt halt unten. Mit der Gesundheit geht's bergauf. Das heißt, du versuchst nun, einen Schritt nach vorne zu geben und dein gesundes Bein nach oben zu bringen. Bringst dann die Gehhilfe auf die nächste Stufe, drückst ganz bewusst weit nach unten gegen die Gehhilfe und gibst den nächsten Schritt nach oben. So, dass du auf einer Seite gar nicht bewegst und die Bewegung und die Kraft komplett über deine Gehhilfe übernimmst. Also mit der Gesundheit geht es bergauf. Wenn man jetzt die Treppe runtergehen will, dann erstens die beide Gehhilfe nach unten, etwas mehr als hüftbreit auseinander und wichtig ist, dass es an der Mitte bzw. etwas vorne an der Stufe drauf sind. Das Bein, das du nicht belasten darfst, bleibt an der Luft und dann gibst du einen leichten Schritt nach vorne. Wenn du eine Gelände hast, so wie es hier bei mir ist, dann solltest du immer des Gleichgewichts wegen die Gelände präferieren. Das heißt, wenn ich jetzt das linke Bein operiert hätte, würde ich mir mit der rechten Hand an der Gelände festhalten. Oder wenn die Gelände jetzt halt links wäre, auch hier links an der Gelände und dann halt rechts die Gehhilfe. Und dann zwischen Gelände und eine Gehhilfe nach oben kommen. Dadurch, dass das Gelände stabil ist, ist es viel leichter hochzukommen. Ebenfalls beim Runterkommen ist das Gelände viel besser. Du bringst die Gehhilfe nach unten, hältst sie mit der anderen Hand an dem Gelände fest und gibst dann einen Schritt nach unten. Gehhilfe, Gelände und einen leichten Schritt nach unten. Gehhilfe, Gelände
und leichten Schritt nach unten. Somit kannst du gut und stabil die Treppe runtergehen. Wichtig ist, keine Stufe zu überspringen. Wenn du eine Teilbelastung erlaubt bekommen hast, dann ist es etwas einfacher. Jetzt zeige ich dir als erstes, wie du die Treppe hochgehst mit 2 Gehhilfe ohne Gelände. Also zurück zu dem Spruch. Mit der Gesundheit geht es bergauf, beide Gehhilfe unten, gesundes Bein nach oben, runterdrücken und die operierte Bein dazu nehmen. Gehhilfe unten lassen, gesundes Bein nach oben, operiertes Bein nachziehen. Gesundes Bein nach vorne, operiertes Bein nachziehen. Und somit gehst du die Treppe hoch. Wenn du die Treppe runtergehen willst, dann mit der Krankheit geht es bergab. Also Gehhilfe zuerst, operiertes Bein zuerst, gesunde folgt. Gehhilfe, operiertes Bein zuerst, gesundes folgt. Gehhilfe, operiertes Bein zuerst, gesundes folgt. Bis du dann unten stabil und sicher ankommst. Einen kleinen Tipp gebe ich dir, weil unabhängig wie, die Gehhilfe fallen immer um, wenn man die irgendwo ablegen will, weil die ständig irgendwie wegrutschen und einfach am Boden fallen. Wenn du deine Gehhilfe irgendwo abstellen willst, dann am besten dreh sie einmal um. Einmal um, die Armstütze auf dem Boden und somit stehen die viel stabiler da, ohne dass sie die ganze Zeit irgendwo durch die Gegend fallen. Ich danke dir fürs Zuschauen. Ich hoffe, dieses Video hilft dir weiter beim Gehen mit dem Gehhilfe.